Ich hoffe inständig, dass wir schnell hier wegkommen. Ich schwöre Ihnen, Rockwatt, es ist hier nicht sicher. Mein Bauch sagt mir, dass das hier außerordentlich gefährlich ist. Aje, machen Sie sich keine Sorge. Hier gibt es nur Felsen und glauben Sie mir, Felsen sind nicht gefährlich. Naja, da wäre ich mir gar nicht so sicher. Hallo! Ist da jemand? Wie ich schon sagte, nur Felsen. Ich würde sagen, dieser Rockwatt hat nichts als Felsen im Kopf. Achtung! Werden wir angegriffen? Na klar, nur Felsen. Wollen wir zuerst? Oh ja, schneller! Oh, zu viel Käse. Nur Felsen, hat er gesagt. Nur Felsen. Adios, Prinzessin. Oh ja. Nein, lauwe! Das klappt nicht. Komm, Edam, du schaffst das. Komm, Edam, du schaffst das, Junge. Komm, Shikoya, hoch mit ihnen. Oh, Drache! Oh ja, das hier, gut geht's. Und dann Rechte. lifeh falte, zu viel. findade, zu viel CHF$$$$& Vielen Dank.